Gute Morgen und willkommen zu der WM mit der Schweizer Nati. Du hast richtig gehört, wir spielen jetzt die WM nach vor, also eigentlich müssen nachspielen. Oder eigentlich Welt in dem Jahr gibt es auch wieder eine WM. Scheißegal, wir spielen einfach mit der Schweiz eine Hockey-WM. Wenn dir das Ganze gefällt, dann zeig mir das unbedingt mit einem Daumen nach oben zu dem Video und du keine weiteren Videos möchtest verpassen, den Channel auch sehr gerne kostenlos abonnieren und zum live dabei sein bei so einer Aufnahme, folgt mir auf Twitch, Link ist unten in der Videobeschreibung. Etwas ist mir aber bei der Aufnahme aufgefallen, es hat irgendwie gelaggt, ich hoffe, es ist nicht auch da im Video und wenn schon, tut mir's leid, aber trotzdem ist es ein geiles Video, es sind geile Matches, ziehst es unbedingt bis zum Schluss rein und jetzt wünsche ich dir noch viel Spaß. Und da sind wir im wunderschönen Menü von der Eishockey-Weltmeisterschaft. Und wir spielen natürlich mit der lieben Schweiz. Und das erste Spiel findet statt gegen Italien. Und genau in diesem Match gehen wir jetzt direkt rein und holen einen richtig geilen Win raus. Schweiz in Weiß, Italien in Blau. Gewinnen wir zuerst den Bully? Nein, wir verlieren es gegen Italien. So, und jetzt der erste Angriff mit dem Hischier. Und der ist natürlich jener schneller als alle Italiener und ich treffe nicht. Oh, jetzt habe ich nicht richtig geachtet. Scheiße, Scheiße. Oh, wo Schieber? Hey, Goalie, Berra, danke. Gegen Italien und wir haben immer noch kein Goal gemacht. Das gibt's doch nicht. Herzog wird von der Scheibe getrennt. Schön Scheibe erobert. Komm da durch, passen wir und dann mit Abpraller, mit 100.000 Abpraller, aber endlich machen wir es 1:0 gegen Italien. Schön Pass hinter, Moser dreht da wieder ab, rührt die Scheibe, aber holt sich, kommt durch und er macht 2:0. Eder Moser in Alleingang erzielt er die wichtige zweite Kiste. Einfach durch die Mitte durch, zack, zack, bababam. Ein so, Passa, Schiessen, Abpraller, komm nochmal! Nein, Mann! Wir brauchen auf jeden Fall viel mehr Goal. Und so schafft man es vielleicht, weil man immer wieder die Scheibe kriegt, aber man schießt daneben. Jawohl! So, Dora, die Strafe wird nicht ausgesprochen, weil ein satter Schuss vom Türkauf kommt und das 3:0 erzielt wird. Oh, Scheiße! Nein, und ich verteidige so blöd. Nein, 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 Berra, danke, danke. Hey, Italien, was machen ihr da? Das darf nicht sein, das darf nicht sein, Berra, danke. Komm rein, nein, oh, schön gemacht, Corvi. Aber leider die Italiener immer noch in Scheibenbesitz und jetzt aber Berra. Also ich muss sagen, ich hätte mir mehr Torsinn von der Schweizer erhofft, aber wir müssen auch verteidigen. Schön rein. Und jetzt schicken wir ihn. Perfekt, Bühli, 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 gibt einen Pass und da hat er den Pass gegeben zum 4:0 vom Kurashev. Yes! Führe, zack. Die Scheibe nochmal holen, weil wir es können. Da Italiener schlecht sind, aber ich bin schlecht im Abschluss. Oh, der Pass ist leider zu gut gewesen und das ist schlecht verteidigt und das nützen die Italiener aus und erzielen einen Treffer zum 1:4. Wir kassieren von Italien. Ach mein Gott, nein. Das Goal anders sterben wir schon bei. Die letzte Szene muss der Schweiz hören. Mit einem Bulli-Goal. Nein! Bertschi, komm. Metall, das gibt's doch nicht. Oh oh, oh oh, oh oh, oh nein! Das zweite Goal von den Italienern. Die Italiener machen eine zweite Kiste. So, letzte paar Sekunden laufen. Kommt noch schnell. Ich kann kein Goal in die leere Kiste machen. Das gibt's doch nicht. Aber da ist trotzdem Sirene. Und wir gewinnen den ersten Match gegen Italien. Aus meiner Sicht nur mit 4:2. Wenn wir uns da nicht steigern, dann wird das sehr, sehr eine kurze WM. Und dann die nächsten Teams, die sind alle viel, viel stärker. Und die Statistik, die wir hier haben zu dem Match, zeigt, es ist gar nicht so unverdientes Resultat. Aber Sieg ist Sieg. Zweite Match gegen Dänemark und ich habe die Kameraperspektive wieder auf klassisch gewechselt. Schreiben mir doch in Kommentaren, habt ihr lieber Kamerasicht klassisch oder Luft? So, komm schon, Meier. Ah, da merke ich, die Dänen sind stärker. Aber wir müssen einfach mehr auf das Goal schiessen. Das ist das Ziel. So, wir haben uns wieder im Drittel positioniert vom Gegner. Die Scheibe läuft noch gut, aber sie machen leider viel dicht und dann ist noch der Goalie auch da. Ah, jetzt kommen die Dänen einmal. Und ich verteidige schlecht, aber der Goalie pariert. Scheiße. Das ist, weil ich will wechseln. Nein. Nein, nein, Mann, wenn ich mich aufs Wechseln konzentriert habe und jetzt kassieren wir die Dreckskiste, das hätte nicht müssen sein. Nein, nicht nochmal das Goal. Nein, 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 nein! Boah, ich habe jetzt gerade richtig ausrasten. Zum Glück habe ich kurz gewartet und der Schiri zeigt an, es zählt nicht. Oh, wichtig, nein, Scheiße, fuck noch einmal! 2:0 für Dänen. Ich meine, gegen das verteidigt, aber nein, die Scheibe ist wieder zurück zu ihnen und dann ist die Scheibe ins Goal. Jetzt brauchen wir ein schnelles Goal. Und da kommt's! Nein, der Goalie pariert! Komm, jetzt gehen wir da füre. Zack, lösen den aus, perfekt, gehen da durch. Und der Goalie verschiebt schon, weil der Spieler zu langsam ist. Konzentration im Angriff. Und jetzt durch. Und jetzt kommt ein Pa. Oh, komm! Nein, nicht einmal so einen Fehler können wir ausnutzen. Ja! Oh mein Gott, hey. Ein Konzentrationsschuss führt zum 1:2 von der Schweiz und das ist scheiße wichtig, das Goal. Komm, holen wir es 2:2, holen wir es 2:2, komm, holen wir es mit einem Abpraller, nein! Oh, wichtig reingegangen, wichtiger Pokecheck. Schlechter Pass, wichtiger Pokecheck. Und jetzt, komm, das 2:2. Das 2:2, nein! Die Dänen, meine Güte, komm, geh rein, ja, danke. Oh, und das ist jetzt vielleicht ein Angriff, aber es sind zu viele dort. Jetzt Pass und Goal, jawohl! Yes, schön rausgezögert, perfekter Pass und da haben wir den Ausgleich zum 2:2. Oh, Scheiße, drei. Hey, nein, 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 nicht so scheiße, nicht so ein scheiß Goal. Danke, Goalie. Ja, komm, da hinten durch und jetzt! Komm, Goal, Goal! Der Egli mit einem richtigen Drecksgoal, aber es ist 3:2 und somit führen wir. Nein, fuck, jetzt habe ich gedacht, ich mache das richtig geil. Zum Glück macht es der Gegner nicht geil. Und unser Goalie macht es richtig geil. Und er ist safe da. Was für Saves. Türkauf, Pass übrig zum Meier. Meier setzt sich durch und der Meier macht die wichtige Kiste. Er macht es 4:2 ins leere Goal und somit ist der Sieg gesaved. Komm, macht das nächste Goal. Jawohl! Nächstes Goal von Meier in die leere Kiste wieder. Und das ist das 5:2. Yes! Und raus mit dieser Scheibe. Nein. Sie kriegen nochmal einen Angriff, nochmal eine Parade für unserem Goalie und das war's. Wir gewinnen Match Nummer 2. Nach einem 0:2 Rückstand kehren wir den ganzen Seich und gewinnen auch den Match Nummer 2 richtig geil. Statistik widerspiegelt nicht unbedingt das Resultat, aber das ist mir scheißegal, denn wir haben einen Sieg geholt. Und dank diesen beiden Siegen sind wir aktuell auf dem zweiten Platz hinter Kanada, wo aber ein Spiel mehr hat, und vor Deutschland, wo auch ein Spiel mehr hat. Also wir sind wirklich absolut auf Kurs. Und ich hoffe natürlich, dass auch du auf Kurs bleibst und auch die nächsten Videos von mir wirst dir reinziehen, mich verfolgen, damit du das ja nicht wirst verpassen. Über die nächsten Videos unbedingt den Channel noch kostenlos abonnieren und das Glöckchen aktivieren. Und wenn du möchtest mal live dabei sein bei so einer Aufnahme, dann folg mir auf Twitch. Der Link ist unten in der Videobeschreibung. Es ist ja klar, wir sind jetzt am Ende angekommen, das hast du sicherlich gemerkt. Und an dieser Stelle verabschiede ich mich von dir und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kuhstall.